Okay, Burben. Pause gibt noch kone. Machen wir noch Runden weiter. Beim nächsten Mal. Ja, pass auf, jetzt muss ich irgendwo da uff, gell? Ihr wisst, dass ich nicht so gut klettere wie ihr. Baby, mach dir kone Sorgen. Ein Prinz wie ich, der kann das. Macht er jeden Tag. Da, Omi. Aber erst einmal der Sand. Pass auf, der Herr Schalter. Geht schon. Ja, eine Zugbrücke und ein bissel Wasser. Oh, das heißt natürlich Gegner, oder? Mal wetten. Ja, was sagt er denn? Möcht da in die. Aha. Da darf's ein bissel runnergehen. Was gibt's denn auf der anderen Seite? Nach oben. Ich schau mal nach. Nein. Da kommt der Kaffee. Oh Gott, was treibt er? Dammisch geworden. War ein versuchter Selbstmord. Ja gut, springen wir da hinten. Ja, Mann, trau di. Ja, was soll denn das sein? Ja, dieser Volldepp, hä? Okay, Burben, jetzt muss ich. Was sagt er denn? Da oben. Alter. Herr Schalter. Da bin ich. Ich bin hier unten. Ja, ja, sie ist unten. Trifft di gut. Da ist zu. Ja, Baby, was tust du da unten? Danke. Schon gut. Ja, Burben, man kann ihr einiges vorwerfen, aber zumindest ist nicht unhöflich. Wir sind über dem Bestiarium. Wir müssen über diese Brücke. Ja, Baby, Ladies first. Und nun? ich gerade vorschlagen. Autobahn, mein Sond. Geschafft. Ja, pass auf, jetzt is da irgendwo owwegange, oder? War das da? Nee, oder? Da waren wir. Wo sucht dann? Keine Gegner? Schon, oder? Hätt mich schon gewundert. Freunde, angetreten. Hinter uns! Helft mir! Ich hab keine Zeit. Sehr fix. Ja, das Problem is, die prügeln zu viert auf mich ein. Au! Aber sag dann. So war das nicht. Scheiße, zurückspulen wollt er nicht. Was? Dieses Hirn. Diese Bakterien. Das Problem is, ich kann se gar nicht alle abwehren. Oh Gott, ich krieg die Krise. Scheiße. Bin gleich tot. Ja, einzeln war's kein Problem geben, aber die kommen alle auf einmal. Ja, wie schaut's denn aus? Ja gut, das war's schon wieder. Nein, in diesem Kampf bin ich nicht gestorben. Was? Wie gesagt, das ist das Problem, dass die Gegner einfach zu viel sind. Mal vier Gegner auf einmal. Ein bisschen problematisch. Und die sind alle scharf auf mich, gell? Komischerweise. Ladies, bisschen Geduld. Helft mir! Nein. Nein, ich hab koi Zeit dafür. Dieser Speicherpunkt. Ja, so klappt das, ha? Ja, bumm, scheinbar geht das nix. Nein, nein, nein. Was? Ja, Leit, ein Problem hab ich. Ich kumm da net vorwärts. Die Gegner san zwei und sau lästig. Problem is, dass immer alle vor mich kommen. Geht das? Helft mir! Schnauze! Und ab damit. Oh Gott, das reißt dich ab. Eine Katastrophe. Ja, Buam, das war's schon wieder. Nein! Hinter euch! Gib mir Wasser. Oh. Hinter euch! Ja, dieses Gezündel, ha? Oh Gott, springt mir eh an. Jawohl. Oder Rettungssprung. Kumpel, etwas Geduld. Hinter euch! Oida, wir haben's. Gott sei Dank. Ja, vier von der Sorten, gell, eine Plagerei. Aber da, wir machen mal eine Pause. Die, glaub ich, hab ich mir verdient. Beim nächsten Mal fangen wir hier an. Okay, Leit, un dann dad i sagen, beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann un servus.